Hallo und herzlich willkommen zurück zu Toni Sticht. Heute mit Tattoo-Mythos Nummer 2. Mit einem frischen Tattoo kann man schwimmen gehen. Mit einem frischen Tattoo sollte man auf gar keinen Fall schwimmen gehen. Egal ob im Chlorwasser, im Pool oder im Salzwasser. Wasser generell weicht die eventuell entstandene Kruste auf. Ist das Tattoo noch frisch und hat gar keine Kruste bis dahin gebildet, kann die Farbe leichter ausgeschwemmt werden. Aber was noch viel wichtiger ist, Keime können in die frische Wunde rein, ohne durch eine Barriere zu müssen. Dazu kommt, wenn das Tattoo schon vorverheilt ist und sich eine Kruste darauf gebildet hat, kann diese oder wird diese durch Wasser, egal ob geklort oder Salzwasser, aufgeweicht. Salz reizt die frische Wunde und Chlor entzieht Farbe. Dazu kommt, dass eine Studie ergeben hat, dass dieser typische Schwimmbadgeruch durch den Urin im Chlorwasser entsteht, weil Chlorwasser an sich duftneutral ist, man es also nicht riechen würde. In feuchtwarmem Klima können sich Keime deutlich leichter vermehren als in trockener Hitze. Darum bitte geht nicht mit eurem frischen Tattoo schwimmen. Eine kleine Geschichte dazu. Das hat sich vor ein paar Jahren auch in den USA zugetragen. Zumindest so das, was man gelesen hat im Internet. Ein junger Mann hat sich ein großflächiges Tattoo stechen lassen und ist direkt danach, also unmittelbar nach dem Tätowieren, mit seinem frischen Tattoo ins Meer gesprungen und ist kurz danach an einer Blutvergiftung gestorben. Egal wie schön das Wasser, das Meer aussieht, es können zig Keime im Wasser sein, die man nicht sehen kann mit bloßem Auge, höchstens unter Mikroskop, und das hat keiner von uns mit, wenn wir an den Strand gehen. Darum bitte, bitte nicht mit frischen Tattoos ins Wasser gehen. 4 bis 6 Wochen, bis es perfekt abgeheilt ist und sich keine Krusten mehr auf dem Tattoo befinden, die sich durch das Wasser ablösen können. Jetzt wird der ein oder andere von euch denken, aber es gibt doch diese tollen Folien, wie zum Beispiel Suprasorb. Ja, die gibt es. Und ja, die sind wasserabweisend. Aber trotzdem kann es immer sein, dass sich die Folie durch die Bewegung unter Wasser löst und dann trotzdem Keime in das frische Tattoo reinkommen können. Darum, bitte, bitte, geht nicht mit eurem frischen Tattoo schwimmen. Jetzt fragt ihr euch vielleicht, darf denn überhaupt Wasser an das Tattoo drankommen? Ja, Wasser darf an das Tattoo drankommen. Zum Beispiel abends, wenn das Tattoo frisch gestochen ist und ihr nach Hause kommt und einen Folienverband aus Frischhaltefolie habt, müsst ihr diesen abends entfernen, das Tattoo mit lauwarmem Wasser abwaschen und einer pH-neutralen Seife und es danach trocknen lassen oder mit einem Zewa vorsichtig trocken tupfen und eincremen. Duschen ist auch kein Problem. Solange ihr nicht stundenlang unter dem Wasser steht oder Shampoo und Seife da minutenlang drüber laufen, macht das gar nichts. Wichtig ist nur, danach nicht mit einem Frottee-Handtuch über das frische Tattoo zu wischen, da in dem Frottee kleine Härchen sind, beziehungsweise kleine Fasern, die sich dann an der Kruste festsetzen können. Und wenn diese dann antrocknet und ihr zieht an einem so ein Fädchen, dann kann es sein, dass sich die Kruste partiell ablöst und kleine Fehler oder kleine Macken ins Tattoo macht. Wenn die selbstklebende Folie drauf ist, könnt ihr damit ohne Probleme duschen gehen. Beim Abtrocknen ist trotzdem Vorsicht geboten, damit ihr nicht die Folie aus Versehen an den Ecken anlöst oder die Folie so anrubbelt, dass sie sich irgendwo an einer anderen Stelle ablöst. Ansonsten, ein bisschen Wasser ist okay, solange das Tattoo nicht aufweicht. Badewanne würde ich trotzdem nicht empfehlen, weil auch da gilt, wenn sich die Folie ablöst, das Wasser darunter läuft, können halt Keime in die offene Wunde eindringen oder das Tattoo kann aufquellen, die Kruste kann aufweichen und dadurch abfallen und dadurch können auch Macken im Tattoo entstehen. Das war's mit Tattoo-Mythos Nummer 2. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wir sehen uns im nächsten Video wieder. Ciao!